In ihrem Wahlprogramm zur Landtagswahl in Nordrhein-Westfalen schreibt die FDP: Wir wollen, dass NRW Gründerland Nummer 1 wird. Außerdem behauptet die Partei, dass die Gründerquote schlechter ausgeprägt sei als im bundesdeutschen Durchschnitt. Wir haben diese Aussage überprüft. Bei der absoluten Zahl von Existenzgründungen ist NRW schon ganz vorne im Ländervergleich. 2015 lag das Bundesland mit rund 67.000 Gründungen auf Platz 1, gleichgefolgt von Bayern mit rund 46.000 Gründungen. Bei den Gründerquoten, die angeben, wie viele Gründer es unter den Einwohnern im erwerbsfähigen Alter von 18 bis 64 Jahren gibt, ergibt sich ein anderes Bild. Im jährlich veröffentlichten Gründungsmonitor der Förderbank KfW finden sich die Durchschnittsgründerquoten der Bundesländer für die Jahre 2013 bis 2015. Aktuellere Zahlen gibt es nicht. Den ersten Platz belegt wenig überraschend Berlin. Auf 100 erwerbsfähige Einwohner kamen in Berlin 2,64 Gründer. Auf Berlin folgen Hamburg, Hessen und Bremen. Nordrhein-Westfalen belegt immerhin den fünften Platz im Ländervergleich. Die Gründerquote lag im Erhebungszeitraum bei 1,63. Auf Nachfrage haben wir von der KfW auch die Gründerquote für ganz Deutschland erhalten. 1,66. Hat die FDP also recht? Betrachtet man die reinen Zahlen auf jeden Fall. Ein Volkswirtschaftler der KfW erklärt allerdings, die Differenz in der zweiten Nachkommastelle sei ein nicht statistisch signifikanter Unterschied. Der Experte ist daher der Meinung, NRW liegt genau im Durchschnitt. Die Behauptung der FDP stimmt daher nur teilweise.